Und wenn ich das Lied so höre, denke ich immer an die Zeit zurück, wo wir noch richtig gute Schweizer Musik hatten. DJ Bobo. Ah, ich muss dazu sagen, wo er noch gerappt hat und noch nicht gesungen, oder? Mittlerweile, jetzt kommt irgendeine so neue Tour, da komme ich gar nicht mehr raus, was das für Figuren sollen sein. Früher sind es wenigstens noch so Papiere gesehen oder Piraten. Und jetzt singen sie so, ich bin ein Elf, der von hinten gepackt worden ist. Also, ich komme nicht mehr ganz raus, was es jetzt genau ist. Aber früher ist richtig geil gewesen. Der Einzige, der noch gerappt hat, oder? Music is what I'm living for. Here to dance like ain't no more. Das ist richtig geil gewesen. Und danke. Ich habe nicht so viel verstanden als Kind. Gut, beim DJ Bobo kein großer Verlust, aber eine Textpassage habe ich dann doch noch verstanden, die habe ich großartig gefunden. Das ist ein Song There Is a Party gewesen, wo so ein cooler Videoclip am Strand und so. Und er hat so ein weißes Hemd auf so einem weißen Shirt, auf so einem weißen Untershirt. Und dann ist er so auf einem Felsen und dann rappt er folgende Passage. The way that I live has a big, big price. Sometimes I'm nice, sometimes I'm ice cool. Ich muss jetzt ganz kurz für die, die den englischen Spruch nicht so mächtig sind. So wie ich lebe, hat einen großen Preis. Manchmal bin ich nett, manchmal bin ich Eis. Ach, das ist für mich Poesie auf neuem Level. Ja. So wie ich lebe, das hat einen großen Preis. Manchmal bin ich nett, manchmal bin ich Eis. Das ist so Goethe, Schiller, DJ Bobo. Ist das so? So wie ich lebe, das hat einen großen Preis. Manchmal bin ich nett, manchmal bin ich Eis. So etwas würde heutzutage nur noch der Vujo sagen. Ja, wenn er so bei der Nacht der Rosen wird dort stehen, wie ist dein Name schon gesehen? Claudia. Wenn er so bei der Nacht der Rosen wird dort stehen, so mit einem blauen Anzug, sagt, Ich hab gar nicht gesagt. Claudia? Das schöne Wort mit C ist ganz gut. Claudia? Ah nein, sorry, vergessen den Kopf zu machen. Einen Moment. Claudia? Ich muss ganz ehrlich sagen, mir ist gerade ein bisschen schwindelig. Aber das ist eine super schöne Frau. So super schön aus. Voll geile Tattoos. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, Claudia, so wie ich lebe, das ist ein großer Preis. Manchmal bin ich nett, manchmal bin ich ein Glas.